Yo, b-b-b-batteries, was geht ab? Hier ist der Energy. Ich hab dieses Intro echt lange nicht mehr gemacht. I'm Janergy, got a lot of energy. Leute verfolgen mich auf der Straße wegen einem Format seit Jahrhunderten. Ich rede nicht von OmiTV oder meiner alten Comedy-Clips. Oder als meine Schwester meinen Kanal übernommen hat. Ich schwöre, mach mal weiter, was war da denn los grad, du Hessliga? Nein, es gab damals auch ein dickes, dickes Format, was ich jede Woche gemacht habe. Was irgendwann dann aufgehört hat. Ich weiß nicht mehr warum, aber ich glaube, mir haben Leute gefehlt für dieses Format. Und ich dachte mir so, nee, kein Bock mehr. Aber der Tag ist gekommen, wo ich diesen ganzen Leuten das zurückgebe, was ich ihnen versprochen habe. Und zwar eine Runde, gib mal Satz, Bruder. Ein letztes Mal, vielleicht. Viele fragen sich, gib mal Satz, Bruder, was ist das, Digga? Ich erklär mal kurz den ganzen neuen Leuten, was gib mal Satz, Bruder ist. Nehmt euch einfach als Beispiel Twitch Girls. Ich gehe in einen Stream, frage nach 5 Wörtern, kriege die 5 Wörter und dann schreibe ich einen Song darüber und bam, fertig. Diesmal fragen wir 5 bis 10 Streamer nach einem Satz und schreiben aus diesen ganzen Sätzen einen kompletten Song. Okay, wir schreiben eigentlich immer komplette Songs. Naja, ihr versteht schon. Ich war ja letztens bei der Streamer-Woche von Eli, Sid, Eldos. Wir haben ja gechillt, wir haben ein paar Spiele gespielt, ein paar Challenges. Und da dachte ich mir so, ey, warte mal kurz, jetzt ist doch der perfekte Zeitpunkt, jeden nach einem Satz zu fragen und dieses Format wiederzuholen. Und jetzt sitze ich hier. Ich werde alle Kriterien des Formates treu bleiben. Gib mal Satz, Bruder, reload it. Lass uns nicht viel reden. Wir haben schon viel geredet. Lass uns direkt die Sätze holen und schauen, wie kreativ sie innerhalb einer Sekunde sein können. Ich habe die Hoffnung jetzt schon verloren an den Jungs. Yo, man. So, ich brauche einen Satz von dir einfach und diesen nutze ich dann. Also ich werde alle aus dem Haus fragen nach einem Satz und ich mache so einen kompletten Track draus, okay? Rhyme? Ne, gib mir einfach einen Satz. Einen Satz, okay. Wir haben noch nicht fertig. Was? Naja. Was ist die? Was ist die Rhyme, Bro? Naja, okay. Mein Lieblingsessen ist Orange. Digger, Bruder, das war kein Satz, das würde mich... Okay, wir gehen jetzt Abo-Gokuf ran. Mal sehen, was der sagt. Abo, gib mir mal bitte einen Satz, einen Random-Satz. Sei stark und kraftvoll, ohne Gewalt zu zeigen und sei weich und einfühlsam, um schock zu werden. Oh, top! Okay. Top, top, top! Danke, Bruder. Sei stark. Okay, Bro, ich brauche einen Random-Satz von dir. Du stinkst. Warum? Passend zur Situation einfach. Du stinkst. Eldos Eldin, a.k.a. Eldorino. Mein Jugo, Brate. Nein, mein Jugo. Ey, Brate. Sag mir einen Satz. Irgendeinen Random, Bruder. Kannst du irgendeinen Random-Satz mir sagen? Du wärst später... Ja, du wärst vielleicht irgendwann mitbekommen, warum. Omel, ähm, hab kein Riss. Oh, shit. Willst du den wirklich einloggen? Okay, Omel. Ich sag, ich gucke eine Sekunde ab. Nein, was für eine Sekunde? Ah, okay. Einen Satz geben? Ja, sag mir einfach einen geilen Satz. Okay. Auf Ebi's Toilette lässt sich gut kacken. Das ist sehr entspannt. Egal. Das ist aber so eine dicke Fliege drin, Bruder. Okay, warte. Ich muss Roart auch fragen. Roart, gib mir mal einen Random-Satz, bitte. Liebe ist nicht Liebe, wenn Liebe nicht Liebe wäre, denn die Liebe kommt von der Liebe. Ah, der war deep, Bro. Der war sehr deep. Der Check war aber ein bisschen... Der war echt ein bisschen... In der linken Hand checkt man nicht ein, Digga. Bro, was soll ich machen? Also darfst du dich jetzt entscheiden? Willst du mich entweder küssen oder mir einfach einen Satz geben? Ich geb dir einen Satz. Schade, ich dachte, du sagst es nicht. Ich geb dir einen Kuss. Ich geb dir einen Kuss. Okay, gib mir einen Satz. Irgendeinen Satz. Irgendeinen Satz. Der Himmel ist blau und du bist nicht blau. Aha, okay. Okay, stark, Bro. Oh, bist du Rapper? Irgendein Random-Satz. Jeder Erscheinung ist ein Augenschutz. Oh, okay. Ich brauche einen Satz von dir. Einfach einen Random-Satz. Okay. Irgendeinen? Einen Random-Satz einfach mal. Dann habe ich jetzt die ganze Auswahl von einem. Muss ich nicht mal rein. Ich fühle mich prägnant. Ist es genug oder noch mehr? Ich habe die Hände nicht gewaschen. Vielleicht solltest du jetzt die Hände waschen. Deswegen wollte ich dir nicht die Hand geben. Von Willi einen Satz und von dir auch. Niklas Wilson Sommer 22, nein 25 und wieder rät auf die 1. Okay, Sim, ich brauche von dir einen Satz. Bro, mein Finger tut einfach weh. Ah ja, du hast beim Basketball dich einfach auseinandergenommen, ne? Da wir nun alle Sätze haben, Chat, und meine Reaktion eigentlich komplett Müll war, weil ich einfach nur dachte, okay, Hauptsache die geben uns etwas an Sätzen, die einigermaßen okay sind. Ich habe dann gestern im Stream ein Beat mit euch rausgesucht, der sozusagen ein bisschen auf die Sätze passt. Etwas voranbringendes, ein bisschen mehr Liebe, weil viele über Schmerzen, Finger tut weh, Abogoku hat zum Beispiel einen sehr krassen Diebensatz gebracht. Sidney hat englisch Scheiße gesagt, aber das hält uns nicht auf, einen Hit zu schreiben. Schon cool, oder, Chat? Okay, was wird die Hook von diesen Sätzen, Chat? Was ist das Stärkste von diesen Sachen, was die Hook werden könnte? Bro hat's? Liebe ist Liebe, wenn nicht Liebe, Liebe wär. Denn die Liebe kommt von Liebe, denn Liebe, Liebe ist schwer. Alles an in... Das wär's eigentlich, ne? Liebe ist Liebe, Liebe, wenn sie nicht Liebe wär. Liebe ist Liebe, wenn Liebe nicht von Liebe wär. Denn Liebe kommt von Liebe. Denn Liebe, denn Liebe macht nur vieles schwer. Ja, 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 wie der Welt auf die Eins. Geh mal aus dem Blick, dann ich muss auf Felix Nuller. Geh, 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 geh. Welche Wörter haben wir jetzt alles, Chat? Also, welche Sätze? Digga, wir haben fast alles. Ihre Scheinung ist ein Augenschmaus. G, G, Chat, G, G, man. Save as Document. Äh, gib mal Satz. Und da wir nun alles jetzt haben, kann's endlich ins Eingemachte gehen. Ich zeig euch jetzt den Song. Gib mal Satz, Bruder. Reload it. By Danogy. Und so wie mein alter Bruder BA immer sagen würde, roll it. Ich hab das so vermisst zu sagen. Liebe ist Liebe, wenn Liebe nicht von Liebe wäre. Liebe kommt von Liebe, denn Liebe macht vieles viel zu schwer. Liebe, Leben, Leiden, ich kann mich hier nicht entscheiden. Soll ich dich lieben oder lass ich es lieber mit der Liebe bleiben? Ich bin Niklas Witzel. Sag mal, sag mal, sag mal, yeah, yeah. Du stinkst, gefährlich, ohne Punkt, und kam mal, kam mal, yeah. Ja, ja, ja. Wieder weg, auf die Eins. Und mir tat kein Riss. Ich weiß, dass das für immer so bleibt. Sag mir bitte wie spät, denn mein Ficker tut weh. In meinem Basketball habe ich alles verfehlt. Oh, nee, nee. Geh mir aus dem Weg. Denn ich muss auf Felix, nur lecker kacken. Ja, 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 kacken. Ja, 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 kacken. Geh noch, lass mich schnell da durch. Meine Hose ist Furcht. Leute sagen zu mir, sei stark und kraftvoll. Oder gehe weit zu zeigen. Sei weich und einführsam. Oder schwach zu wirken. Fühle mich prägnant. Fühle mich prägnant. Ey, ey, ja. Ihre Erscheinung ist ein Augenschmaus. Meiner Meinung nach hab ich was anderes kaum gebraucht. Wenn ich liebe, bin Liebe, nicht von Liebe, wer denn Liebe kommt von Liebe. Denn Liebe macht vieles viel zu schwer. Liebe, Leben, Leiden, ich kann mich hier nicht entscheiden. Soll ich dich lieben oder lass ich es lieber mit der Liebe bleiben? Lass es bleiben. Lass es bleiben. Lass es bleiben. Lass es bleiben. Wenn du mit mir kommst, ist mir der Lieb nix als nur uns. Komm mit in die weinsten Restaurants. Gib mir ne Chance. Der Himmel ist blau. Aber du bist nicht schlau. Ich liebe deinen Fuß auf meinem Bauch. Du bist die Frau. Ich bin dein Mann. Doch manchmal bist du mir zu prägnant. Liebe ist Liebe. Liebe, nicht von Liebe, wer denn Liebe kommt von Liebe. Denn Liebe macht vieles viel zu schwer. Liebe, Leben, Leiden, ich kann mich hier nicht entscheiden. Soll ich dich lieben oder lass ich es lieber mit der Liebe bleiben? Lass es lieber bleiben. Lass es lieber bleiben. Oh, lass es lieber bleiben, bleiben. Wir haben noch nicht fertig.